Ah, das ist ganz einfach. Das macht man nicht so. Ja, also erklären kann man das nicht. Schau mal gut zu. Ich mach das gerade mal vor. Und Sven hat es eingelegt. Das ist ja ganz leicht, hat der Hoppe gedacht und hat es auch probiert. Aber es ist nicht gegangen. Es ist, meine ich, doch schwerer, als es aussieht. Hätten Sie vielleicht etwas dagegen, wenn ich mir die Sache morgen noch mal käme anschauen? Selbstverständlich, kommen Sie so viel Sie wollen. Und Sven ist davon spaziert. Das Wetter ist jetzt schön und warm geblieben. Und die Küngeli haben jeden Nachmittag dürfen ein paar Stunden voraus. Der Murli und der Scheck, die haben die ganze Zeit Klee und junge, saftige Gräsli gefressen. Der Hoppel aber, der ist vom Morgen bis zum Abend beim Hühnerhof gestanden und hat den Hühner beim Eierlegen zugeschaut. Und so Abend im Stall hat er sich dann amix angestrengt, dass ihm die Ohren gewackelt haben. Aber es ist ihm einfach nicht geraten. Kein einziges Eili hat er können legen. Nicht einmal ein kleines.